Ich glaub, ein paar Leute von euch da draußen haben das Video gesehen, dass ich mich gefreut hab, dass mein Kind auf die Welt kommt, bla bla. Also beziehungsweise, es kommt jetzt bald auf die Welt, es dauert nicht mehr lang, ein bissel haben wir noch. Ich hab mir das alles durchgelesen, die Kommentare, alles, sämtliche Sachen. Es sind echt ein Haufen Leute dabei, die wo das feiern, die wo sagen, super, geil und das und das. Aber es gibt Leute, die wo sagen zu mir, wenn's ein Mädel geworden war, hätt er sich nicht gefreut, freut sich nur, weil's ein Bub wird. Lauter so eine Scheiße. Und ich denk mir so, Alter, was nehmt ihr eigentlich euch außer, dass ihr mich so beurteilt, dass ihr einfach so eine Scheiße sagt? Sei es auf Instagram oder auf TikTok, es sind wirklich vereinzelt ein paar Menschen dabei, die wo das sagen. Aber ich denk mir so, warum? Warum tust du das? Warum bist du so? Ich mein, man freut sich doch allgemein um ein Kind, wenn man kriegt. Warum muss man darüber urteilen? Wo ich mir denk so, Alter, ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll, aber ich darf's auch nicht sagen, wie ich die Leute namen darf oder Sonstiges. Aber es ist wurscht, was für ein Geschlecht das wird, man freut sich einfach allgemein. Ganz ehrlich. Und ich hab mich einfach gefreut, weil ich so Intuition gehabt hab, dass es ein Bub wird. Deswegen hab ich noch mehr gefreut, weil ich ein wenig recht gehabt hab. Aber trotzdem ist es einfach traurig. Einfach traurig, wirklich traurig. Schammer's euch. Die, wo sowas sagen, Alter.